Herzlich Willkommen zu dieser Meditation für Heilung im Schlaf. Mein Name ist Nina Beste und heute möchte ich dich auf eine Reise der Selbstheilung für deine Haut und zugleich der inneren Ruhe mitnehmen. Diese Meditation ist ein Teil meiner Heilung im Schlaf Serie. Weitere Meditationen dieser Serie findest du auf meinem Kanal und in meiner App. Alle Links sind in der Beschreibung. Am Ende der Meditation spielen positive Affirmationen ab. Diese kannst du bewusst wiederholen, ihnen bewusst zuhören oder sie einfach während du einschläfst oder im Schlaf abspielen lassen. Du kannst diese Affirmationen auch in deine tägliche Meditation oder Selbstpflegeroutine integrieren, um deine Hautgesundheit zu fördern und dein Kronenchakra zu stärken. In meiner App kannst du sie offline und in Dauerschleife sowie mit deiner bevorzugten Musik, heilenden Frequenzen und Naturgeräuschen abspielen lassen. Schließe nun gerne deine Augen und finde eine bequeme Position, während ich dir noch etwas über die Haut und ihre körperliche wie auch seelische Bedeutung erzähle. Atme bewusst tief ein und aus dabei. Lass alle Gedanken einfach mal sein und lausche einfach nur meinen Worten. Deine Haut ist dein größtes Organ. Sie ist zudem ein komplexes Organ, das eine Vielzahl von Funktionen erfüllt, die für die Gesundheit und das Wohlbefinden des gesamten Körpers von großer Bedeutung sind. Sie ist nicht nur die äußere Hülle deines Körpers, sondern auch ein Spiegelbild deiner Gesundheit, deines Geistes und deiner Seele. Manchmal können wir Probleme oder Krankheiten mit der Haut haben und diese haben sowohl körperliche als auch seelische Gründe. Körperliche Gründe können sein, dass deine Haut auf äußere Reize oder allergische Reaktionen reagiert. Sie kann auch auf unausgewogene Ernährung oder Hormonungleichgewichte reagieren. Deine Haut ist ein Organ, das empfindlich auf deine Lebensweise reagiert. Überlege dir einmal, was die Haut so alles leistet. Sie nimmt Sinn wahr, kann Giftstoffe ausscheiden, die Immunabwehr unterstützen und so vieles mehr. Sie kann aber auch aufnehmen und daher ist es besonders wichtig, auch darauf zu achten, was du auf deine Haut aufträgst und so eventuell zu einem Teil von dir machst. Besonders interessant ist auch die Kommunikation der Haut über deinen wahren Zustand. Die Haut kann Emotionen und Gesundheitszustände widerspiegeln, zum Beispiel kann Röte aufgrund von Scham oder Aufregung auftreten, während Blässe auf eine schlechte Durchblutung hinweisen kann. Seelische Gründe für Hautprobleme können Stress, Angst, Traurigkeit oder emotionale Belastungen sein. Da deine Haut oft widerspiegelt, was in deinem Inneren vorgeht, können manche emotionale oder körperliche Krankheiten sich vorübergehend oder dauerhaft auf der Haut zeigen. Besonders Stress beeinflusst die Haut stark. Stress führt zur Freisetzung von Hormonen, die Entzündungen fördern und die Durchblutung der Haut reduzieren. Die Nerven in der Haut werden gereizt und können Entzündungen verstärken oder allergische Reaktionen auslösen. Die Haut aktiviert das Immunsystem, was Entzündungen verursachen kann. Dadurch können zum Beispiel Rosazea, Akne und Schuppenflechte verschlimmert werden. Es kann zu Schäden an der äußeren Hautschicht kommen, was zu matter und trockener Haut führt. Die Produktion von Feuchtigkeitsspendenden und aufpolsternden Lipiden nimmt ab. Die Heilung, Reparatur und Regeneration der Haut verlangsamen sich. Du hast vielleicht schon gehört, dass Stress deinem Herzen und deiner Gesundheit im Allgemeinen schaden kann. Jetzt weißt du, dass er auch deiner Haut zusetzen kann. Wenn du vermutest, dass du bei Stress Hautprobleme bekommst, liegst du wahrscheinlich richtig. Wenn du gestresst bist, kann auch deine Haut gereizt sein. Wenn du allerdings inneren Frieden findest, wird sich auch deine Haut beruhigen. Spirituell betrachtet ist die Haut ein wichtiger Teil deines Energiekörpers. Sie repräsentiert deine äußere Hülle, aber sie ist auch eine Barriere zwischen dir und der Welt. Das Kronenchakra, das Energiezentrum auf deinem Kopf, ist mit deiner Haut verbunden. Es ist der Ort, an dem du deine Verbindung zum Universum herstellst. Wenn das Kronenchakra blockiert oder unausgeglichen ist, kann sich dies auf deine Haut auswirken. Da in spirituellen Traditionen angenommen wird, dass die Haut ein energetisches Organ ist und dass Ungleichgewichte an den körpereigenen Energiefeldern zu physischen Problemen führen können, legt es sich nahe, dass die Harmonisierung der Energiezentren oder Chakren des Körpers helfen kann, Hautkrankheiten zu heilen. In dieser Meditation gehen wir daher auf die körperlichen und auch spirituellen Gründe ein, um deine Haut und deine Chakren rundum zu heilen. Lass uns nun noch etwas tiefer in die Entspannung eintauchen. Atme weiter ruhig ein und aus. Stelle dir vor, wie jede Einatmung beruhigende Energie in deinen Körper bringt und jede Ausatmung Stress und Sorgen abbaut. Atme ein, ich bin ruhig und gelassen. Atme aus, ich entspanne mich immer mehr und mehr. Atme ein, ich bin ruhig und gelassen. Atme aus, ich entspanne mich immer mehr und mehr. Spüre, wie dich diese Atmung ganz automatisch beruhigt. Wir beginnen nun gleich mit der heilenden Visualisierung. Bitte konzentriere dich nun bewusst für einen Moment auf meine Anleitung. Visualisiere nun, so gut du kannst, wie ein sanftes, beruhigendes Licht deine Haut umhüllt. Dieses Licht strahlt vielleicht in einem warmen Goldton und du fühlst, wie es deine Haut mit liebevoller, heilender Energie durchflutet. Es heilt und erneuert jede Zelle, bringt Ausgeglichenheit und Harmonie. Wenn du die Hautprobleme nun gleich zum ersten Mal visualisierst, dann denke an die Probleme, die du eventuell mit deiner Haut hast und stelle dir vor, wie du vor einem Spiegel stehst und diese Probleme allmählich in dem Licht verblassen und komplett verschwinden. Deine Haut heilt sich vollständig. Dies geschieht, weil du dich selbst heilst, von innen nach außen. Wenn du diese Meditation für die gleichen Probleme wiederholen solltest, stelle dir bei der erneuten Visualisierung nur vor, wie du dein Spiegelbild in vollkommener Gesundheit siehst. Siehe die Stelle oder Stellen auf deiner Haut und visualisiere sie, so gut du kannst, in vollkommener Gesundheit. Denn nachdem du einmal visualisiert hast, wie die Probleme verblassen, ist es effektiver, bei diesem Gefühl zu bleiben und nur noch zu visualisieren, dass deine Haut wieder glatt und gesund ist. Aber vor allem vertraue deinem Körper, entspanne dich und lass dich liebevoll von der heilenden Energie führen. Dein Körper weiß, was er braucht. und vertraue ihm. Visualisiere nun, wie die Probleme verschwinden oder nur die Gesundheit deiner Haut. GERERICUNG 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 Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 Während du dich in dieser heilenden Energie badest, denke daran, wie wichtig es ist, innere Ruhe zu finden. Finde Wege, um gelassener in deinem Leben zu sein. Sei es durch Meditation, entspannende Bewegung oder einfach nur bewusste Atmung. Visualisiere nun gerne, wie du ganz entspannt durch deinen Tag gehst. Musik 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 Nun richte deine Aufmerksamkeit auf das Kronenchakra. Stelle dir vor, wie es sich immer weiter öffnet. Musik Es strahlt eventuell in einem leuchtenden Violett oder auch einem hellen Weiß mit goldenen Partikeln. Nimm es individuell für dich wahr. Musik Du spürst, wie es dich mit göttlicher Liebe und Weisheit direkt aus dem Universum füllt. Musik Das Kronenchakra und deine Haut sind miteinander verbunden. Und wenn das Kronenchakra geheilt ist, kann auch deine Haut heilen. Musik Musik Vielleicht kommen dir jetzt intuitiv Bilder oder Emotionen von Energien, die du loslassen kannst, um gelassener zu leben. Musik Nimm dies gerne an. Atme ein, bedanke dich für die Heilung. Atme aus und lass diese Energie weiterziehen. Alles, was dir nicht mehr dient, darf weiterziehen. Musik Untertitelung des ZDF, 2020 Sehr schön. Nun lass das gesunde Licht des Kronenchakras sich auf deinem gesamten Körper ausbreiten. Du hast losgelassen und füllst dich jetzt mit neuer, reiner, gesunder Energie wieder auf. Es fließt in deine Stirn und harmonisiert dein Stirnchakra. Eventuell nimmst du eine indigofarbene Energie wahr. Es fließt deine Wirbelsäule hinunter und in deinen Halsbereich und harmonisiert dein Halschakra. Eventuell nimmst du eine blaue Energie wahr. Es fließt weiter hinunter und in deine Herzregion und harmonisiert dein Herzchakra. Eventuell nimmst du eine grüne Energie wahr. Es fließt in deinen Magenbereich, deine Mitte und harmonisiert dein Solarplexus Chakra. Eventuell nimmst du eine gelbe Energie wahr. Es fließt weiter hinunter in deinen unteren Bauchbereich und harmonisiert das Sakralchakra. Eventuell nimmst du eine orange Energie wahr. Und zuletzt fließt es bis zum Ende deiner Wirbelsäule hinunter in dein Wurzelchakra und harmonisiert es. Und diese harmonische Energie fließt nun in einem Kreislauf durch deinen Körper und breitet sich weiter aus. Sie legt sich wie eine schützende Decke über deine Haut. Vielleicht in einer Farbe, mehreren oder auch allen Farben der Chakren. Die Energie, die dir jetzt gut tut, verweilt mit dir. Ja. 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 Wenn du magst, so kannst du noch visualisieren oder spüren, wie deine Haut ihren Funktionen optimal nachgeht und wie gut sie sich so rundum gesund anfühlt. Ja. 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 Entspannung, energetisch geheilt und gesund. Vertraue diesem Prozess und freue dich über die Heilung, die du im Alltag sehen kannst. Während du einschläfst, setzt sich der Heilungsprozess deines Körpers fort. Jede Nacht regenerierst du dich erneut, um mit neuer Energie in einen weiteren Tag starten zu können. Vertraue darauf, dass auch deine Haut sich regeneriert. Lausche nun gerne noch den Affirmationen, während du sanft einschläfst. Gute Nacht. Du bist geliebt. Du bist geheilt. Du bist wunderschön, genauso wie du bist. Du erlaubst diese Worte nun und ihre Wirkung, während du einschlummerst. Und du erlaubst deinem Körper und deiner Haut, sich vom Tag während der Nacht zu erholen. Schlaf gut. Meine Haut ist gesund und strahlt von Schönheit. Ich pflege meine Haut mit Liebe und Sorgfalt. Meine Haut kann sich von innen heraus heilen und regenerieren. Ich liebe und akzeptiere meine Haut so wie sie ist. Meine Haut ist ein Spiegel meiner inneren Harmonie. Ich atme frische, heilende Energie ein. Jeder Tag bringt meine Haut mehr Gesundheit und Vitalität. Ich strahle von innen heraus und meine Haut folgt. Ich kümmere mich um meine Haut mit Produkten, in dir guttun. Meine Haut ist glatt, geschmeidig und gesund. Die Liebe zu mir selbst strahlt auf meiner Haut. Ich gebe meiner Haut die Aufmerksamkeit, die sie verdient. Ich bin dankbar für meine gesunde und schöne Haut. Ich gebe meiner Haut, was sie braucht, um gesund und vital zu sein. Ich trinke genug natürliches Wasser, um meine Hautgesundheit zu fördern. Mein Kronenchakra ist offen für göttliche Weisheit und Inspiration. Ich bin in Verbindung mit dem universellen Bewusstsein. Göttliche Energie fließt durch mein Kronenchakra und füllt mich mit Gesundheit. Mein Kronenchakra strahlt in Harmonie mit all meinen anderen Chakren. Ich bin offen für spirituelle Erkenntnisse und Erleuchtung. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Die Weisheit des Universums leitet mich auf meinem Lebensweg. Ich bin in Einklang mit meiner spirituellen Bestimmung. Ich fühle die Liebe und das Licht des Universums in mir. Ich bin eins mit dem Göttlichen und fühle Frieden in meinem Inneren. Ich empfange göttliche Inspiration und Klarheit. Mein Kronenchakra ist ein Tor zur universellen Liebe. Ich bin im Einklang mit meinem höheren Selbst und meiner spirituellen Reise. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden. Ich bin genug. Ich bin entspannt und gelassen. Ich gehe mit inneren Frieden durch meinen Alltag. Ich kann in jeder Situation gelassen und authentisch sein. Ich liebe und akzeptiere mich genau so, wie ich bin. Meine Haut ist gesund und strahlt von Schönheit. Ich pflege meine Haut mit Liebe und Sorgfalt. Meine Haut kann sich von innen heraus heilen und regenerieren. Ich liebe und akzeptiere meine Haut so, wie sie ist. Meine Haut ist ein Spiegel meiner inneren Harmonie. Ich atme frische, heilende Energie ein. Jeder Tag bringt meiner Haut mehr Gesundheit und Vitalität. Ich strahle von innen heraus und meine Haut folgt. Ich kümmere mich um meine Haut mit Produkten, die ihr guttun. Meine Haut ist glatt, geschmeidig und gesund. Die Liebe zu mir selbst strahlt auf meiner Haut. Ich gebe meiner Haut die Aufmerksamkeit, die sie verdient. Ich bin dankbar für meine gesunde und schöne Haut. Ich gebe meiner Haut, was sie braucht, um gesund und vital zu sein. Ich trinke genug natürliches Wasser, um meine Hautgesundheit zu fördern. Mein Kronenchakra ist offen für göttliche Weisheit und Inspiration. Ich bin in Verbindung mit dem universellen Bewusstsein. Göttliche Energie fließt durch mein Kronenchakra und füllt mich mit Gesundheit. Mein Kronenchakra strahlt in Harmonie mit all meinen anderen Chakren. Ich bin offen für spirituelle Erkenntnisse und Erleuchtung. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Die Weisheit des Universums leitet mich auf meinem Lebensweg. Ich bin in Einklang mit meiner spirituellen Bestimmung. Ich fühle die Liebe und das Licht des Universums in mir. Ich bin eins mit dem Göttlichen und fühle Frieden in meinem Inneren. Ich empfange göttliche Inspiration und Klarheit. Mein Kronenchakra ist ein Tor zur universellen Liebe. Ich bin im Einklang mit meinem höheren Selbst und meiner spirituellen Reise. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden. Ich bin genug. Ich bin entspannt und gelassen. Ich gehe mit innerem Frieden durch meinen Alltag. Ich kann in jeder Situation gelassen und authentisch sein. Ich liebe und akzeptiere mich genau so, wie ich bin. Meine Haut ist gesund und strahlt von Schönheit. Ich pflege meine Haut mit Liebe und Sorgfalt. Meine Haut kann sich von innen heraus heilen und regenerieren. Ich liebe und akzeptiere meine Haut so, wie sie ist. Meine Haut ist ein Spiegel meiner inneren Harmonie. Ich atme frische, heilende Energie ein. Jeder Tag bringt meiner Haut mehr Gesundheit und Vitalität. Ich strahle von innen heraus und meine Haut folgt. Ich kümmere mich um meine Haut mit Produkten, die ihr gut tun. Meine Haut ist glatt, geschmeidig und gesund. Die Liebe zu mir selbst strahlt auf meiner Haut. Ich gebe meiner Haut die Aufmerksamkeit, die sie verdient. Ich bin dankbar für meine gesunde und schöne Haut. Ich gebe meiner Haut, was sie braucht, um gesund und vital zu sein. Ich trinke genug natürliches Wasser, um meine Hautgesundheit zu fördern. Mein Kronenchakra ist offen für göttliche Weisheit und Inspiration. Ich bin in Verbindung mit dem universellen Bewusstsein. Göttliche Energie fließt durch mein Kronenchakra und füllt mich mit Gesundheit. Mein Kronenchakra strahlt in Harmonie mit all meinen anderen Chakren. Ich bin offen für spirituelle Erkenntnisse und Erleuchtung. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Die Weisheit des Universums leitet mich auf meinem Lebensweg. Ich bin in Einklang mit meiner spirituellen Bestimmung. Ich fühle die Liebe und das Licht des Universums in mir. Ich bin eins mit dem Göttlichen und fühle Frieden in meinem Inneren. Ich empfange göttliche Inspiration und Klarheit. Mein Kronenchakra ist ein Tor zur universellen Liebe. Ich bin im Einklang mit meinem höheren Selbst und meiner spirituellen Reise. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden. Ich bin genug. Ich bin entspannt und gelassen. Ich gehe mit inneren Frieden durch meinen Alltag. Ich kann in jeder Situation gelassen und authentisch sein. Ich liebe und akzeptiere mich genau so, wie ich bin. Meine Haut ist gesund und strahlt von Schönheit. Ich pflege meine Haut mit Liebe und Sorgfalt. Meine Haut kann sich von innen heraus heilen und regenerieren. Ich liebe und akzeptiere meine Haut so, wie sie ist. Meine Haut ist ein Spiegel meiner inneren Harmonie. Ich atme frische, heilende Energie ein. Jeder Tag bringt meiner Haut mehr Gesundheit und Vitalität. Ich strahle von innen heraus und meine Haut folgt. Ich kümmere mich um meine Haut mit Produkten, die ihr gut tun. Meine Haut ist glatt, geschmeidig und gesund. Die Liebe zu mir selbst strahlt auf meiner Haut. Ich gebe meiner Haut die Aufmerksamkeit, die sie verdient. Ich bin dankbar für meine gesunde und schöne Haut. Ich gebe meiner Haut, was sie braucht, um gesund und vital zu sein. Ich trinke genug natürliches Wasser, um meine Hautgesundheit zu fördern. Mein Kronenchakra ist offen für göttliche Weisheit und Inspiration. Ich bin in Verbindung mit dem universellen Bewusstsein. Göttliche Energie fließt durch mein Kronenchakra und füllt mich mit Gesundheit. Mein Kronenchakra strahlt in Harmonie mit all meinen anderen Chakren. Ich bin offen für spirituelle Erkenntnisse und Erleuchtung. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Die Weisheit des Universums leitet mich auf meinem Lebensweg. Ich bin in Einklang mit meiner spirituellen Bestimmung. Ich fühle die Liebe und das Licht des Universums in mir. Ich bin eins mit dem Göttlichen und fühle Frieden in meinem Inneren. Ich empfange göttliche Inspiration und Klarheit. Mein Kronenchakra ist ein Tor zur universellen Liebe. Ich bin im Einklang mit meinem höheren Selbst und meiner spirituellen Reise. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden. Ich bin genug. Ich bin entspannt und gelassen. Ich gehe mit innerem Frieden durch meinen Alltag. Ich kann in jeder Situation gelassen und authentisch sein. Ich liebe und akzeptiere mich genau so, wie ich bin. Meine Haut ist gesund und strahlt von Schönheit. Ich pflege meine Haut mit Liebe und Sorgfalt. Meine Haut kann sich von innen heraus heilen und regenerieren. Ich liebe und akzeptiere meine Haut so, wie sie ist. Meine Haut ist ein Spiegel meiner inneren Harmonie. Ich atme frische, heilende Energie ein. Jeder Tag bringt meiner Haut mehr Gesundheit und Vitalität. Ich strahle von innen heraus und meine Haut folgt. Ich kümmere mich um meine Haut mit Produkten, die ihr gut tun. Meine Haut ist glatt, geschmeidig und gesund. Die Liebe zu mir selbst strahlt auf meiner Haut. Ich gebe meiner Haut die Aufmerksamkeit, die sie verdient. Ich bin dankbar für meine gesunde und schöne Haut. Ich gebe meiner Haut, was sie braucht, um gesund und vital zu sein. Ich trinke genug natürliches Wasser, um meine Hautgesundheit zu fördern. Mein Kronenchakra ist offen für göttliche Weisheit und Inspiration. Ich bin in Verbindung mit dem universellen Bewusstsein. Göttliche Energie fließt durch mein Kronenchakra und füllt mich mit Gesundheit. Mein Kronenchakra strahlt in Harmonie mit all meinen anderen Chakren. Ich bin offen für spirituelle Erkenntnisse und Erleuchtung. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Die Weisheit des Universums leitet mich auf meinem Lebensweg. Ich bin in Einklang mit meiner spirituellen Bestimmung. Ich fühle die Liebe und das Licht des Universums in mir. Ich bin eins mit dem Göttlichen und fühle Frieden in meinem Inneren. Ich empfange göttliche Inspiration und Klarheit. Mein Kronenchakra ist ein Tor zur universellen Liebe. Ich bin im Einklang mit meinem höheren Selbst und meiner spirituellen Reise. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden. Ich bin genug. Ich bin entspannt und gelassen. Ich gehe mit innerem Frieden durch meinen Alltag. Ich kann in jeder Situation gelassen und authentisch sein. Ich liebe und akzeptiere mich genau so, wie ich bin. Meine Haut ist gesund und strahlt von Schönheit. Ich pflege meine Haut mit Liebe und Sorgfalt. Meine Haut kann sich von innen heraus heilen und regenerieren. Ich liebe und akzeptiere meine Haut so, wie sie ist. Meine Haut ist ein Spiegel meiner inneren Harmonie. Ich atme frische, heilende Energie ein. Jeder Tag bringt meiner Haut mehr Gesundheit und Vitalität. Ich strahle von innen heraus und meine Haut folgt. Ich kümmere mich um meine Haut mit Produkten, die ihr gut tun. Meine Haut ist glatt, geschmeidig und gesund. Die Liebe zu mir selbst strahlt auf meiner Haut. Ich gebe meiner Haut die Aufmerksamkeit, die sie verdient. Ich bin dankbar für meine gesunde und schöne Haut. Ich gebe meiner Haut, was sie braucht, um gesund und vital zu sein. Ich trinke genug natürliches Wasser, um meine Hautgesundheit zu fördern. Mein Kronenchakra ist offen für göttliche Weisheit und Inspiration. Ich bin in Verbindung mit dem universellen Bewusstsein. Göttliche Energie fließt durch mein Kronenchakra und füllt mich mit Gesundheit. Mein Kronenchakra strahlt in Harmonie mit all meinen anderen Chakren. Ich bin offen für spirituelle Erkenntnisse und Erleuchtung. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Die Weisheit des Universums leitet mich auf meinem Lebensweg. Ich bin in Einklang mit meiner spirituellen Bestimmung. Ich fühle die Liebe und das Licht des Universums in mir. Ich bin eins mit dem Göttlichen und fühle Frieden in meinem Inneren. Ich empfange göttliche Inspiration und Klarheit. Mein Kronenchakra ist ein Tor zur universellen Liebe. Ich bin im Einklang mit meinem höheren Selbst und meiner spirituellen Reise. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden. Ich bin genug. Ich bin entspannt und gelassen. Ich gehe mit innerem Frieden durch meinen Alltag. Ich kann in jeder Situation gelassen und authentisch sein. Ich liebe und akzeptiere mich genauso, wie ich bin. Meine Haut ist gesund und strahlt von Schönheit. Ich pflege meine Haut mit Liebe und Sorgfalt. Meine Haut kann sich von innen heraus heilen und regenerieren. Ich liebe und akzeptiere meine Haut so, wie sie ist. Meine Haut ist ein Spiegel meiner inneren Harmonie. Ich atme frische, heilende Energie ein. Jeder Tag bringt meiner Haut mehr Gesundheit und Vitalität. Ich strahle von innen heraus und meine Haut folgt. Ich kümmere mich um meine Haut mit Produkten, die ihr gut tun. Meine Haut ist glatt, geschmeidig und gesund. Die Liebe zu mir selbst strahlt auf meiner Haut. Ich gebe meiner Haut die Aufmerksamkeit, die sie verdient. Ich bin dankbar für meine gesunde und schöne Haut. Ich gebe meiner Haut, was sie braucht, um gesund und vital zu sein. Ich trinke genug natürliches Wasser, um meine Hautgesundheit zu fördern. Mein Kronenchakra ist offen für göttliche Weisheit und Inspiration. Ich bin in Verbindung mit dem universellen Bewusstsein. Göttliche Energie fließt durch mein Kronenchakra und füllt mich mit Gesundheit. Mein Kronenchakra strahlt in Harmonie mit all meinen anderen Chakren. Ich bin offen für spirituelle Erkenntnisse und Erleuchtung. Ich vertraue auf meine Verbindung zum Göttlichen. Die Weisheit des Universums leitet mich auf meinem Lebensweg. Ich bin in Einklang mit meiner spirituellen Bestimmung. Ich fühle die Liebe und das Licht des Universums in mir. Ich bin eins mit dem Göttlichen und fühle Frieden in meinem Inneren. Ich empfange göttliche Inspiration und Klarheit. Mein Kronenchakra ist ein Tor zur universellen Liebe. Ich bin im Einklang mit meinem höheren Selbst und meiner spirituellen Reise. Ich bin glücklich, gesund und zufrieden. Ich bin genug. Ich bin entspannt und gelassen. Ich gehe mit inneren Frieden durch meinen Alltag. Ich kann in jeder Situation gelassen und authentisch sein. Ich liebe und akzeptiere mich genau so, wie ich bin. Ich bin gespricht. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020